Ich hab die Verantwortung, oder? Du hast ja nix gesagt, dass ich die Verantwortung hab, oder? Ach, beruhig di, da passiert schon nix. Aber was is, wenn's ein Notfall is? Wie zum Beispiel, was is, wenn auf einmal die Russen kommen und dann, ich weiß net, Bomben auf uns schießen? Wenn das passiert, hast du die Verantwortung. Yes! Die Alte sagt, ich hab Verantwortung. Ja, ja, halt dei Fotzen. Wart einmal, was macht sie da? Bausparvertrag. Ihr habt's doch erst 10. Bei der Wirtschaftslage kann man nie früh genug anfangen. Ich beobachte euch. Und ich hab Verantwortung. Unter bestimmten Voraussetzungen. Hallo? Servus, Stacy. Ich kann net zum Malen, muss auf meinen Bruder aufpassen, ich hab Verantwortung. Also, unter bestimmten Voraussetzungen. Der Jeremy is voll süß, der hat mir eigentlich richtig geile Fußbeutel geschickt. Gut, die waren eigentlich von seiner Mutter, aber is doch egal. Der hat einfach vor, sind seine Fußbeutel und dann tu ich mir die ganze Zeit anschauen. Das is so geil, ne? Aber dann hat er mich gefragt, ob ich ihm auch Beutel schick, und das wollt ich eigentlich gar net, weil ich bin net so eine und ich hab auch kein OnlyFans und so. Das is natürlich net immer so einfach. Und letztens, ne, da hat er mich gefragt, ob ich mit ihm duschen wollt. Jetzt hört's aber mal auf mit dem Krach, jetzt so fix. Sorry, Stacy, jetzt bin ich wieder da, gell? Also, wo ich grad war. Wie, du kannst das, was meine Brüder machen, von deinem Haus aus sehen? Was machen denn die, hä? Wenn ihr so ein... Was zum Teufel macht sie da? Ah, das is ein Schulprojekt. Willst du mich jetzt verarschen, du Wichser? Die haben einfach so einen Krampf gebaut im Garten. Mitten im Garten. Alter, ich tu sowas von snitchen. Du, Ferb, ich glaub, wir brauchen eine neue Farb, gell? Hey, Candace, was macht Phineas gerade? Mann, und die können mich einfach verarschen. Ich sag's denen sowas von. Hi, Phineas. Dere. Na, was machst du grad? Zeig. Oh, das is aber interessant. Ja. Aha, und was is das genau, hä? Achterbahn bauen. Dere, Ferb. Kann der auch reden? Ja, aber net mit dir. Der findt dich scheiße. Ich wollt jetzt Tauben anzünden, wollt's mitgehen? Siehst du net, dass ich da grad was mach? Ah, stimmt. Okay, wir sehen uns, gell? Ja. Ferb, hast du noch genug Schraum?